Angedacht zwischen Rhein und Reden. Impulse aus dem Kirchenbezirk Germersheim. Ja, hallo, schön, dass ihr wieder mit dabei seid und euch eingeschaltet habt. Heute habe ich eine Geschichte dabei von einem König im Alten Testament, der König Saul. Und dem ging es ziemlich schlecht. Heute wird man vielleicht sagen, er war depressiv oder psychisch schwer angeschlagen. Und jemand sollte ihn etwas aufheitern, wenn er so seine Touren hatte. Und da wurde ein junger Mann ausgewählt, der König David. Und zu dem kommen wir gleich. Aber bevor ich mich an diese Geschichte mit euch dran mache, habe ich noch eine neue Errungenschaft, die ich euch gerne zeigen will. Und dann nehme ich euch gleich mal mit. Ja, ich darf euch vorstellen, mein neuestes Spielzeug im wahrsten Sinne des Wortes, Fender Rhodes 88 Mark I Stage Piano. Habe ich schon lange davon geträumt und jetzt habe ich mir den Traum erfüllt. Ein wirklich schöner Klang. Riders on the Storm und solche Sachen kann man damit spielen. Ist wunderbar. Ja, die Wirkung von Musik auf Menschen, das ist schon lange ein Forschungsgebiet in Anführungszeichen von mir. Und ich merke immer wieder, wie positiv sowohl Kinder als auch Jugendliche und erwachsene Menschen reagieren auf Musik. Ich hatte es gerade am letzten Freitag, da hatte ich in Hagenbach eine Taufe und da habe ich dann meine E-Gitarre ausgepackt und wir haben das Lied Danke gesungen miteinander und schon war Stimmung in der Kirche und hinterher haben alle gesagt, es war so ein schöner Gottesdienst, so lebendig und so locker. Ja, und Musik, das begleitet mich schon sehr lange. Ich denke da auch gerade an die Wirkung von Musik auf ältere Menschen. Ich habe ja in Kandel im Altenheim gearbeitet und da hatte ich 3-mal die Woche auf den Stationen jeweils eine Andacht. Und hinterher habe ich dann immer meinen Rollwagen dabei mit verschiedenen Plastikkisten und da war in jeder Kiste was anderes. Ganz unten die Gesangbücher, zwischendrin die Orffschen Instrumente und ganz oben dann ein kleines Glockenspiel und mit meiner Gitarre und so haben wir dann Musik gemacht. Und sogar Menschen, die sonst eher abgetaucht sind in ihre eigenen Gedanken, werden von der Musik angesprochen, reagieren sehr positiv und singen bei manchen älteren Liedern sogar mit, ob das die Mühle am rauschenden Bach ist oder irgendwas anderes. Es ist einfach schön, miteinander zu musizieren. Ja, der König Saul war auch froh, als der David ihn aufgeheitert hat. Er wurde an den Hof gerufen, um den König in Stimmung zu bringen. Heute wäre der König David wahrscheinlich ein Rockstar, aber er hat sich ja nicht für seine Harfe entschieden, sondern für die Laufbahn als König und Leiter. Und von ihm sind sehr viele schöne Psalmen überliefert, nur leider wissen wir nicht, zu welchen Melodien diese Psalmen geschrieben waren, wie er sie präsentiert hat. Auch gab es damals noch keine Notation, dass man irgendwas aufgeschrieben hat und Aufnahmen haben wir logischerweise auch nicht. Ja, Musik begleitet mich schon sehr lange und auch gerade in diesem Altenheim hatte ich mal, das war einfach so ein Faible von mir, ich wollte unbedingt mal eine Harfe haben. So wie der König David habe ich mir eine keltische Harfe gekauft, die so ein bisschen ausprobiert. Auf YouTube gibt es ja da genug Kanäle und Möglichkeiten, die Stimmung von der Harfe hinzukriegen und auch so die ersten Erfahrungen zu machen mit Liedern. Da war ich bei einer Dame, die war schon weit über die 90, blind, lag nur noch im Bett, konnte gar nicht raus. Und wie die sich gefreut hat, als ich ihr die Harfe vorgestellt habe, erst habe ich selber so ein paar Töne gespielt und dann durfte sie selber mal mit der Hand so drüber streichen und da war ihr Tag gleich schon gerettet. Ja, Musik, wie alle wissen, ist mein Steckenpferd und Musik heilt.
Begleitet uns vom ersten Atemzug an, noch vorher auch im Mutterleibe, hört das Kleinkind Töne, Rauschen, den Herzschlag. Und so ist das Rauschen des Windes oder ein Gewitter, alles das ein Faszinosum ganz besonderer Art und begleitet uns. Also Ohren auf, hören, was Gott uns sagen will. Durch all diese Musik, durch all diese Klänge, durch all diesen Rhythmus. Ja, macht's gut und Ohren auf. Angedacht zwischen Rhein und Reben. Impulse aus dem Kirchenbezirk Germersheim.